Hier präsentieren wir die 5 besten Staubsauger mit Beuteltest. Lass uns anfangen. Für mehr Informationen überprüfen Sie die Beschreibung unter dem Video. Liste zu starten. Nummer 5. Roventaro 6835 EA Staubsauger. Staubsauger mit extrem hoher Saugleistung und komfortablem Betrieb, sehr reduzierter Stromverbrauch, 4,5 L Beutelvolumen, sehr friedlich, Gesundheitsfilter. Einfacher Ersatz des Staubbeutels und auch niedrigere Folgepreise dank der 4,5 L Schmutzbeutelmenge, einem globalen Autokit, Vakuumgeräten, Reinigungsset, besonders geeignet für Autos und Lkw-Innenräume. Nummer 4. Siemens Q5.0 Extreme Silenke Power VS Q5X 1230 Bodenstaubsauger. Siemens VS Q5X 1230 Q5.0 schwere Silenke Power Kyndrycal Tuba Hoover 850 W, 4 L Staubbeutelvolumen, Hochleistungsgesundheitsfilter schwarz. Effektive Lufteigenschaften, windabweisendes System von Siemens. Der Power Protect Staubbeutel garantiert eine hohe Leistung beim Befüllen des Beutels. Reduziert Staubbeutelanpassungen und schont Folgekosten. Superfriedlich dank Aktiv Sound Control mit mehrschichtigem Schallschutz, geräuschoptimiertem Luftstrom und auch geräusch- und vibrationsreduziertem Motor. Geeignet für allergische Reaktionspatienten. Sauber, kein Rückkauf mehr notwendig. Für mehr Informationen überprüfen Sie die Beschreibung unter dem Video. Halbzeit unserer Liste. Nummer 3. Siemens Bodenstaubsauger mit Beutel VS 06A 111, umfangreiche Reinigungsergebnisse, die einem 2200 Watt Vakuum bei reduziertem Stromverbrauch entsprechen. Bleiben Sie entspannt. Dank des Power Secure Systems wird immer eine dauerhafte Reinigungsleistung erreicht. Verabschieden Sie sich von ständigen Schmutzbeutelmodifikationen. Mit der XL Schmutzbeutelmenge können Sie länger saugen und auch Geld sparen. Nummer 2. Siemens Bodenstaubsauger mit Beutel VS 06A 111. Das tragbare und leichte Amazon B6 Zylindervakuum mit Beutel kann bequem von Bereich zu Raum für die komplette Reinigung in Ihrem ganzen Haus verschoben werden. Das zylindrische Röhrenvakuum verbraucht 700 Watt Leistung, mildes Manövrieren auf Walzen und eine Vielzahl wertvoller Geräte für eine umfassende Reinigung. Und die Nummer 1 unserer Liste. Roventaro 3950 Staubsauger. Leistungsstarker und kompakter Hoover mit 3XA-Klassifizierung auf dem Power-Tag. Luft und Staub werden energieeffizient geteilt, indem Sie einen Zyklon nutzen. Der nachgeschaltete, äußerst effektive Filter sichert die hervorragende Analyse der Staubemission. Für mehr Informationen überprüfen Sie die Beschreibung unter dem Video. Danke fürs Zuschauen, abonnieren unseren YouTube-Kanal.